Nein. Okay, weg, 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 weg. Mama, ey. Und die Leute ist natürlich auch noch nicht rum, hä? Aber es sind lustige Wachen. Also, ich bin näher an die Stadt, oder? Näher, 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 näher. Oder das Haus. So. Ja, das ist besser. Meine Güte, hey. Nein, der Typ hat er noch nicht umgebracht. Run! Nein! Hey! So langsam hat es ein bisschen zu viel Action in dem Spiel. Genau. Komm! Säbelzahntiger gekillt. Jetzt müssen wir noch einen Blutdrachen schnell killen. Shit, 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 shit. Junge. Junge, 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 Junge. Kann ich nicht da irgendwie schnelles... Nein, ja nicht. Schnelles Heilen. So. Ja, der Eye Dragon ist gut. Ich könnte probieren mit einem Flames Fireball. Wo haben wir denn? Run! Run, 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 run! Run, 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 run! Wo haben wir den Noob wieder? Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Da. Komm, Wache! Das schaffst du! Meine Güte. Lebst du noch? Ja. In der Privatarmee da. Komm. Was bist du schon am Sterben? What? Shit. Go, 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 go. Nein, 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 nein. Shit, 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 shit. Schauen wir das schaffen irgendwie. La la la. Ran, ran, ran. Ran, ran, ran. Komm, komm, komm. Bitte, das schaffst du. Holy shit. Ja, warum gehst du wieder auf mich? Nee. Wo ist die Lydia? Wo ist die Lydia? Da ist die Lydia. Dovahkiin, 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 du dum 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 dum. Meine Güte. Komm Lydia, nicht essen wir. Wir sind jetzt das Dritte. Ah, die Leute ist weg. Oh. Ah, nice, hä? Ah! Ah. Dovahkiin, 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 Dovahkiin. Mami. Scheiße, okay. La. Hey, nein, was läuft? Potions, Potions. Ja, das bräuchte ich. Oh my goodness. Was schnappt er gegen die Lydia? Healing, healing. Meine Güte. Okay, ich glaube, ich bräuchte dringend ein bisschen mehr Health, das wäre nice to have. Und was auch ein bisschen nice to have wäre im Sneak noch etwas. Können wir da Archery, können wir da noch etwas? Yes! Das nächste ist im Sneaking. Wo ist der Double da? Ah, die Taktik scheint aufzugehen da hinten. He? Wir gehen mal schauen. Scheiß Kinder. Die machen ein bisschen mehr Schaden, ein bisschen. Meine Güte! Das Viech ist auch zu viel. Stirb, dankeschön. Oh my goodness. Lydia, willst du noch etwas? Hast du nicht noch mal... Da ist doch schon etwas da. Genau. Ja, du hast schon eine. Gut. Nicht schlecht, nicht schlecht. Phew. Würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Aufnahmesession. Schön zusammen.